Ich habe erwartet, dass es zynisch werden würde, weil ich selbst so bin. Das Leben besteht nun mal nicht nur aus roten Rosen. Wenn du handelst, als wüsstest du, was du tust, kannst du alles tun, was du willst. Obwohl ich blind kämpfe, ist die Liebe ein Schicksal, mit dem ich mich abgefunden habe. Erinnerungen trüben meinen Verstand. Liebe ist ein Schicksal, mit dem ich mich abgefunden habe. Du wirst mich nie richtig verstehen, wie zwei Schiffe, die in der Nacht vorbeifahren. Würde ich morgen sterben, wäre ich ein glückliches Mädchen. Er geht weg, die Sonne geht unter. Er nimmt den Tag, aber ich bin gewachsen und auf deine Art. In diesem blauen Schatten trocknen meine Tränen von selbst. Je mehr du von Liebe motiviert bist, desto furchtloser und freier wird dein Handeln sein. Ich habe angefangen, Lieder zu schreiben, um mich selbst herauszufordern, um zu sehen, was ich schreiben könnte. Ich weiß, dass ich talentiert bin, aber ich bin nicht hier, um zu singen. Ich wurde geboren, um eine Ehefrau zu sein und eine Mutter, die auf ihre Familie aufpasst. Ich liebe, was ich mache, aber es ist weder der Anfang noch das Ende. Ich habe immer gesagt, dass ich nie über die Liebe schreiben wollte, aber dann habe ich es doch getan. Ich habe immer credentials, ich habe nichts mehr abandon Ehefrau zu sein. Ich habe nie deceive vielepower.